Wasser noch nicht. Jetzt hat er die Strecke den Start weitergegeben, ich glaube, es werden 30 Sekunden, wenn das nur langsam ist er da, wenn es das Namen nicht mehr. Also früher werden wir erwarten können. Und an der Spitze haben sich die Rollen verbaut. Der Jäger Josef mit Nummer 11 und Kawasaki führt. Und das ist Kawasaki. Die Distanz geht ja wiederholt über 20 Minuten Laufzeit plus eine Runde.
Fallschirmsprünge. Also in der Pause zwischen dem ersten und zweiten Lauf, das wird so 15:10 bis 15:30 sein, werden wir wieder in den Genuss kommen.
Liederkeit wäre ein Kreisheimung. Reicht doch. Weitergehen, es wird immer noch wenige Sekunden passieren, dann werden wir den Start der 505 cm Klasse steht.
Dankeschön auf den Schuss zu datieren. Ja, mein Name ist und hier ist die Informationsquelle. Ich habe gerade von einer sehr guten Quelle erfahren, dass der junge Mann oder was Schien- und Wadenbeinterrorismus. Echt? Ja, das habe ich. Ja, da kann man es mit dem Hubschrauber. Ja. Viele haben gesagt, nee, going. Achso, ja. Jetzt passiert. Und wie er wegfährt, oben auf einmal kommt der Köster und hinten auf, mit dem Bim. Jetzt mal einmal. Was aber nicht denken, ne? So. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, nach diesem kurzen tragischen Fischerfall geht es wieder los. Der zweite Höhepunkt des heutigen Tages, der Finallauf, der zweite Lauf der 250 Kubikzentimeter Meisterschaft. Bitte alle Streckenposten, bitte wieder auf ihre Positionen, die Strecke wieder in Ordnung bringen. Jetzt kommst du nicht mehr weiter, hä? Ist schon vorbei jetzt. Platzierung.